Kinder als Bitch. Brückmühl. Kreis Rosenheim. Das letzte Mal. Jetzt san mer in Mitterfelden. Des san die 76 Wohnungen, was ich für Max Eicher Innenausbau gemacht hab. Und es steht noch. Und schau, wie happy the tenants sind. Grüß Gott. Na, die Gusti, na, jetzt hätt ich di net kennt. Kennst du ja, schau, gell? Ja, du, das kennst du, gell? Grüß dich. Grüß Gott. Rudi. Das ist mein Sohn, das Ja, den hab ich schon gesehen. Ja, kennst du. Rudi. Aber zu Znaim haben sie mitgefahren? Ja. Und wo, Sie kommen auch von Hosterlitz? Ich bin von Hosterlitz, ja. Und Sie sind in die Handelsschule gegangen, ja. Ne? Und ich bin in die Frauenberufsschule. Und kennst du Christa, meine Schwester? Was? Die Schwester war mit, ja, natürlich. Die Tochter war mit, die Blonde, die Sportlerin. Ah, ja. Sportlerin, ja. Ja. So, wie geht's dir? Ich muss ja noch. Okay. Ja, freilich, mei. Also, da haben wir jetzt wohl damit. Das ist jetzt da. Ist das alles gewesen von der Franzi? Da haben wir doch schönere gehabt. Hä? Warte mal. Nein. Ich sag, wir haben nicht viel genommen. Das ist in der Tschechei. In der Tschechei. Das ist in der Tschechei, genau, da verkaufen sie die Zwerge und so. Das ist in der Tschechei. Wo ist aber das? Das ist aber nicht bei uns. Das ist, wenn man von Wien nach Znaim fährt. Weil wir sind dort über die Grenze. Und nachher noch über Misslitz, das ist noch in Wien, ja. Aha. In Wien mit die Fiaker fahren. Ja, ja. Ja, da ist nichts mehr. Ja. Und das ist bei der Franzi, das ist im dritten Stock, in Wolfowitz. Nein, der Kindergarten ist nicht. Nein, nein. Ah, das Nein, das ist nicht der Kindergarten. Das ist der Pokorny. Genau, genau, das ist der Pokorny, genau, jawohl. In Wolfowitz, wo man zum Friedhof naufahrt. Ja. Jawohl, jawohl. Und das ist jetzt alles ganz anders, darum sag ich das. Das ist beim Wieder, das Eck. Aber ist ja nichts, Geschäft ist nicht mehr. Das ist Harreich sein Haus. Ja. Genau, das ist in Harreich, ja, in Dings sein Haus, genau. Und das da? Das ist auch in der oberen Gasse, wenn man nach Gubschitz geht. Das ist, den wirst sicher auch kennen. Du, der Harreich, das ist der Harreich, Engi. Der Harreich. Berti oder Engi heißt jetzt, weiß ich nicht. Engi, Engi. Engi, genau, und das ist sein Haus da, ne? Ja. Ja. Das ist kein Mann, Ich kann mich bloß erinnern, immer wenn's erzählt habt, der Großvater hat ja dann einmal so gelacht, wie's am Hegel einmal war. Ja, da sind wir da einmal am Hegel gewesen. Da haben sie doch irgendwann auf der Alm da, wie heißt die? Nein, Strogelalm. Strogelalm. Haben sie doch getrunken. Und dann sind wir heimgegangen. Und der Vater, der ist mit dem Stecker übergegangen. Und der ist irgendwie, wenn der mal gestolpert ist, hat er so wieder ein Loch. Da haben wir so gelacht mit ihr. Oh Gott, nein, wo sind die Zeiten und wie schön ist es das gewesen. Mein Gott. Die Rosa. Der Rosa, ihr Mann. Der macht ihm da irgendwas, einen Film zu machen. Oder die kleine Anna erwischt. Tschüss. Sag hallo. Schau mal, schau mal. Ja, so geht's einmal. Wanna tell me stories? Jetzt war er nix, gell? Jetzt war er nix. Du musst ein bisschen schauen, Markus. Jo. Wo ist die Mitzi? Da, andere Seite. Nimmst du das raus? Ja. Warte mal, ich tu's raus. Es geht schon. Warte, ich kann's dir gelangen. Miau. Miau. Da haben wir mal eins. Oh, so kleine Mitzi. Das andere ist nicht da. Das andere ist davon. Wo ist jetzt das Kleine? Also, gar nicht mehr zu. Miau. Miau. Wie heißt die Mitzi? Hat das einen Namen? Mitzi. Wir haben keinen Namen. Die heißen grad Mitzi. Wo? Oh, das ist die Mama. Da ist die Mama. Die Timaloga. Oh, die mag mich. Jetzt schau mal. Haben wir noch mal eins. Schau mal. Ja, aber schön, gell? Nicht drücken, nein, nicht so. Du fügst das ja. Muss man so nehmen, schau, so wie die Barbara, schau hin. Wie die Barbara, schau. Auf die Lupe. Ja, du darfst nicht aufsteigen, gell? Du fallst runter. Gell? Haben die nicht lieb? So lieb. Gell? Lieb. Die kriegen Kann man hier auch nicht aufsteigen? Nein, leider darfst nicht aufsteigen. Ja, aber Gibt's da was zu essen auch? Alles, alles nicht. Hallo Marianne. Oje. Ist gut. Ja, da haben wir Munition. Da schau ich mal, Gitzinger Peter ist hier drunten. Ja, laden. And aim. Das ist die Kellerbüchs. Das wollte ich dir grad sagen, gell? 20. And fire. Überall 1995 aufgeschrieben, gell? Ja. Die hab ich aufgeschrieben. Weil da hat er nur. Das sind die neue. Hä? Das sind die über den Schuh. Und da? Jetzt musst du schauen, was ist. Aber wenn es schlecht ist, schau ich nochmal. So fein, schwarz hast du drauf, schau, gell? Ja. Und was haben wir? Yay! Yeah. Wie viele Punkte? 8. 8. 8. Jo. Und jetzt kommt der Meisterjäger. Ohne Brillen. Oh. Du bist jetzt schnell. Mitterfelden. Heim von der Högelaus. Na, brauchen wir nicht. Hallo, Franzi. Sollen wir zusperren? Ja, sperr zu. Hier riecht's gut. Was geht hier los? Hoffentlich schmeckt's dann. Ja, schon. Schau, schau, Franzi, seine Pokale. Wow, ui. Von Schießen? Na, vom Laufen. Laufen. Skilaufen. Skilaufen. Langlauf. Langlauf. Hallo, Basti. Erinnerungen an den Hasenhof. Ja, zeig mir alle deine Tiere. Hä? Wir beginnen unsere Führung mit